Hallo liebe Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. Wir sind bei Modul 2 Lektion 4, die Nachbarn von Familie Weigel. Das Kursbuch ist schon fertig. Jetzt beginnen wir mit dem Arbeitsbuch. We are going to start with the Arbeitsbuch now. Übung 1. Woher kommen Sie? Here Sie means they. Where do they come from? Schreibt ganze Sätze wie im Beispiel. Each person is telling where he or she comes from. So they are using ich in the sentence. We have to use their names as third person in our sentence. So basically we have to convert first person into third person. For example, Evdokia. What is Evdokia saying? Ich bin Evdokia und komme aus Griechenland. So she is using bin and komme. We have to use kommt. Evdokia kommt aus Griechenland. That is the only thing we have to do. Very simple. What is Zoravar saying? Servus, ich bin Zoravar, ich komme aus dem Iran. We discussed this one, na? Iran is masculine, so aus dem Iran. So just have to say Zoravar kommt aus dem Iran. Same. Just comma will become kommt. Hillary. Ich heiße Hillary und komme aus den USA. USA is plural, that is why aus den USA. It has an article. Hillary kommt aus den USA. That will be our sentence. John. What is John saying? Mein Name is John. Ich komme aus England. So we will write John kommt aus England. Marek. Hallo, ich heiße Marek und komme aus Polen. What will we write? Marek kommt aus Polen. Hallo, ich heiße Klaus, ich komme aus Deutschland. We will write Klaus kommt aus Deutschland. Simple, right? Jetzt Übung 2. Schreib die Antworten. Kommt John aus Frankreich? Nein, kommt aus England. Okay, everywhere we have some questions given from 1 to 6. We have to answer them based on the information that we had in the first exercise. Okay, one more example they have given. Spricht Zoravar Persisch? Ja, spricht Persisch. What is Persisch? The Persian language, no? One speaks Persian language in Iran. First question. Spricht Evdokia Deutsch? Nein, sie spricht Griechisch. Correct, she comes from Griechenland. Woher kommt Hillary? Hillary kommt aus den USA. Was spricht Marek? Marek spricht Polnisch. Kommt Klaus aus Österreich? Nein, kommt aus Deutschland. Woher kommt Zoravar? Zoravar kommt aus dem Iran. Spricht John Englisch? Ja, spricht Englisch. Okay? Übung 3. Wo oder woher? Schreib auch die Antworten. It is extremely simple. Wherever we have the verb common, for that we will use woher. For the verbs wohnen and liegen, we are going to use wo. That we have already learned, right? And not only do we have to fill wo or woher in the first blank, we also have to answer the question. So first one, verb is wohnen. So we'll say wo. Wo wohnst du? Ich wohne in Pune. That will be our answer. Nummer 2. Woher kommt Stefan? Kommt aus Deutschland. Nummer 3. Wo liegt Augsburg? Augsburg liegt in Deutschland. Nummer 4. Wo wohnt Tina?
Tina wohnt in Augsburg. Woher kommt Herr Shah? Herr Shah kommt aus Indien. Nummer 6. Wo liegt Hyderabad? Hyderabad liegt in Indien. Nummer 7. Woher kommst du? Ich komme aus Indien. Okay? Simple. Übung 4. This is also very, very easy. Aus oder in. Here, if the verb is common, we will say aus. Aus means from. And in means in. If the verb is wohnen, we will say in. Okay? Only one place we have the verb sprechen. There also we will use in only. First example. Herr Umut kommt aus der Türkei. From Turkey, right? Aber wohnt in Deutschland. In Deutschland spricht Deutsch. In Germany he speaks German. So in is correct. Ich komme aus München. Und du? Kommst du auch aus München? Nein, ich komme aus Augsburg. Everywhere aus, because the verb everywhere is common. Third one, wohnst du in Berlin? Ja, ich wohne in Berlin. Okay? Very much simple. Now we will stop. See you in the next video. Auf Wiedersehen.